Unser Thema zurzeit ist Revolution, die Bergpredigt. Na, warum Revolution? Eine Revolution ist eine völlige Veränderung von dem Status quo, von das Normale, was bisher erlebt war. Und vergesse nicht, dass Jesus spricht hier zu Juden, die den alten Bund verstanden haben, den 5 Bücher Mose, das Gesetze Mose, wie es gesagt worden war damals. Und die hatten schon ein Verständnis von dem Gesetz, aber Jesus kam und bringt etwas Neues zu diesem Volk. Und natürlich, diese Wahrheiten, die wir hören, sind gültig für uns. Auch unter einem neuen Bund, ein besserer Bund mit besseren Verheißungen. Die Prinzipien, weil Gott hat sich nicht geändert. Seine Beziehung mit den Menschen ändert sich, je nachdem, was Menschen verstanden hat. Je nachdem, wie Gott mit den Menschen in einen Bund gestanden hat. Er stand in einem Bund mit Noah, er stand in einem Bund mit Abraham, er stand in einem Bund mit David. Und jetzt kommt der Sohn Davids, der Messias. Und er erfüllt alles, was bisher Gott je versprochen hat. Und so, was wir hören, ist auch für uns, hat eine gewisse Gültigkeit, obwohl die haben das mit ihrem jüdischen Verständnis gehört. Und das Erste, was sie hörten in Kapitel 5, wo wir begonnen haben, im Matthäus-Evangelium, war, Gott steht zu uns. Das war neu. Sie bisher, Gerechtigkeit oder ein rechter Stand vor Gott wurde nur erlebt, wenn du Perfektion, wenn du geleistet hast, wenn du alles getan hast, was das Gesetz sagte. Und Jesus kommt und zeigt einen neuen Aspekt. Trotz unserer Menschlichkeit, trotz unserer Schwachheiten, trotz unserer Unfähigkeit, immer alles perfekt zu machen, Gott steht zu uns. Die Sanftmütigen, die Trauenden, die geistliche Armen. Das ist die Seligpreisung. Und das Wort selig heißt auf Neudeutsch happy. You are happy, you're glücklich, wenn du verstehst, dass Gott zu dir steht. Und so, wir haben in Kapitel 5 angefangen, dann in Kapitel 6, wo wir haben gesehen, alles ist abhängig von den Absichten des Herzens. Und nicht so sehr, was du tust, es ist, warum tust du das? Und die Juden haben immer auf das Äußerliche geschaut, wie man wäscht und wie man gibt und wie man betet. Und Jesus kommt und sagt, es geht viel mehr um, was ist in deinem Herzen, wenn du all das tust. Und er bringt jetzt den Geistesgesetz zu den Vordergrund, nicht das Handlung in sich. Und das jüdische Volk hat bisher immer gehört. Und die wollten immer wissen, wie weit kann ich gehen, bevor ich Gottes Gebot gebreche. Und Gott sagt, Jesus kommt mit etwas Neues. Es geht nicht um Gottes Wort so weit zu biegen, bevor es bricht. Wie weit darf ich gehen? Und das ist die Art und Weise, wie die meisten Christen leben. Pastor sagt mir, kann ich in die Kino gehen? Kann ich das tun? Kann ich das anziehen? Und bla bla bla. Hey, du hast eine Bibel, du hast Gottes Geist. Du kannst diese Frage stellen selber. Würde Jesus glücklich sein, wenn er würde sehen, dass ich das tue oder denke oder sage? Lass das deine Antwort sein, nicht der Pastor. Wenn dein Herz beginnt, feinfühlig ihm gegenüber zu sein, wirst du merken, was es heißt, in Beziehung mit ihm zu leben. Nicht in Gesetzlichkeit, nicht in wie weit darf ich gehen, sondern was möchtest du mir sagen, damit mein Leben anders sein kann und nicht nur für mich einen Sinn und Bedeutung hat, sondern wie kann mein Leben eine andere Auswirkung haben für andere. So, jetzt gehen wir weiter in Kapitel 6, weil hier beginnen wir, über eine der wichtigsten Themen zu sprechen. Now, ich habe das überlegt. Die Bergpredigt ist beinahe 2000 Jahre alt. Und doch diese 3 Kapitel, das längste Predigt Jesu, die wir haben in den 4 Evangelien, ist so packend und so relevant für heute. Es gibt kein Lehre, kein Doktrin, kein philosophischer Gedanken, die so hoch den Menschen stellt aus der Bergpredigt. Du findest es nirgendwo. Oh, Gott spricht zu uns Menschen und sagt,
das ist, wie ich euch sehe. Das ist das Potenzial, was ich in euch sehe. Und mit meiner Gnade wirst du das erleben. Und wir sind hier bei so einem wichtigen Punkt. Ich nenne das, wo liegt dein Fokus? Auf was schaust du? Na, ich lese das zuerst aus der Schlachter-Übersetzung. Das ist in Vers 22, Matthäus Kapitel 6. Das Licht des Leibes ist das Auge. Wenn nun dein Auge einfältig ist, wird dein ganzer Leib hell sein. Wenn aber dein Auge böse ist, wird dein ganzer Leib verfinstert sein. Wenn nun das Licht, das in dir ist, Finsternis ist, wie groß ist dann die Finsternis? Now, das klingt ziemlich rätselhaft. So lass uns das ein bisschen auseinandernehmen, damit wir verständliche Menschen das verstehen können. Zuerst das deutsche Wort einfältig. Das ist ein bisschen schwer zu begreifen, weil ich habe das Wort selber nachgeforscht, weil es ist ein bisschen anders auf Englisch übersetzt. Und wir kommen zu den Urtext gleich, weil ob es Deutsch oder Englisch ist, es ist nicht so entscheidend, aus was sagt der Urtext. Da bekommst du wirklich die richtige Betonung von was Jesus uns vermitteln wollte. Einfältig heißt etwas, was vielleicht ein bisschen unter der Norm ist. Wenn man denkt von geistig einfältig, ist jemand, der nicht immer den Durchblick hält. Und das Wort hier aber in der Urtext hat nicht diese Gedanken dahinter. Das Wort in den Urtext heißt Fokus. Auf Englisch es wird, wenn dein Augenlicht ist single oder ist auf eins gerichtet, wenn ich das so sagen darf. Wenn du hast einen Fokus im Leben, denn das Licht, was in dir ist hell. Du musst verstehen, auf wo du und lass uns das Wort Licht ersetzen mit, was für dich Prioritäten hat, was für dich deinen Urteil oder deine Beurteilung formt, deine Wahrnehmung. Können wir das sagen? Wenn deine Wahrnehmung ist auf etwas gefokust, was Gott haben möchte, denn das, was du siehst, ist tatsächlich Licht. Aber wenn dein Auge böse ist, na, was ist böse? Sieh, wenn wir nicht biblisch definieren, was böse ist, dann ist das total konfus. Dann kann ich irgendetwas sagen und vielleicht nimmst du das oder nimmst du es nicht. Aber ich habe euch gelehrt und bitte vergisst es nicht. Lasst die Bibel uns die Bibel erklären. Wenn die Bibel redet von Böse, ist es völlig anders, als was wir denken. Gott hat in 4. Mose Kapitel 13 gesagt, die Spionen, die Mose ausgesandt hat, das Land anzuschauen, haben ein böses Bericht zurückgebracht. Na, was war so böse von ihrem Bericht? Die haben nur erzählt, was sie sahen. Aber es gab zwei, die auch gesehen haben, Kaleb, Josua, aber die haben das im Licht von Gottes Verheißung gesehen. Seht ihr den Unterschied? Sieh, etwas, was Gott sagt, ist böse, ist, wenn wir im Licht von was er versprochen hat, etwas anderes aus Wahrnehmung oder aus Wahrheit nehmen, weil es entspricht unserer Wahrnehmung. Es ist ein heikles Thema. Weil wenn du glaubst, dass deine Wahrnehmung Wahrheit ist, dann bist du außerhalb von Gottes Helfer. Diese Generation konnte nicht in das verheißene Land kommen. Warum? Ihre Wahrnehmung für sie war Wahrheit. Wir sind nicht fähig. Die Stadtmauern sind zu hoch. Die Männer sind zu stark. Die Armeen sind zu groß. Wir könnten das nie und nimmer tun. Und nur 2 Menschen haben gesagt, wow, wait a minute. Wenn Gott für uns ist, wer mag wider uns sein? Yes, das alles stimmt, aber wenn Gott gesagt hat und wenn Gott uns seine Gunst und seine Hilfe zugesprochen hat, dann sind wir mehr als fähig. Und jeder von uns haben eine Herausforderung. Nehmen wir unsere Wahrnehmung für Wahrheit oder werden wir einen einfältig, wie es heißt hier, oder werden wir einen guten Licht, einen gefokussiertes Licht haben auf einem? Was hat Gott gesagt
über meine jetzige Situation. Und wenn wir den Fokus behalten können, Jesus sagte, alles, was in uns ist, wird Licht sein. In anderen Worten, wir werden beginnen zu sehen, nicht nur, was Gott tun möchte, sondern auch wie und wann. Und wenn du weißt, das Wie und das Wann, kann ich euch sagen aus der Erfahrung, dann kannst du geduldig sein. Und Geduld ist nicht das, wir sitzen hier und warten. Biblische Geduld ist vielmehr Ausdauer, Beständigkeit gemeint. Dann kannst du jeden Tag mit Freude aufstehen und sagen, trotz Hitze, trotz Kälte, trotz scheinbar Mangel oder scheinbar Überfluss, ich weiß eines, Gott sorgt für mich. Ich weiß eines, Gott wird mich durch diesen Tal bringen und ich werde auf der anderen Seite landen und ich werde Gott zujubeln und ihn preisen. Wo liegt unser Fokus, ist entscheidend. Weil wenn wir zweigeteilt, und das ist das Interessante, das Wort bedeutet, zwei Dinge in der Mitte zu falten und zusammenzubringen. Ja, das ist, was das Wort einfältig bedeutet. In der Mitte zusammenzufalten und zusammenzubringen. Das heißt, ich habe auf einer Seite, ich sehe Gottes Verheißung. Ich habe auf der anderen Seite etwas im Natürlichen, was widerspricht, was ich gelesen habe. Und ich bringe die zwei zusammen und ich sage für mich, Gottes Wort wird den Oberhand gewinnen. Gottes Wort wird den letztes Wort haben. Gottes Verheißung wird mein Leben bestimmen. Und dann plötzlich, wie ich die Situation beurteile, ändert sich. Oh, Gott schenkt mir mehr Licht. Und auch für dich. Wo liegt unser Fokus dran? Now hier, ich möchte das vorlesen, etwas, was ich rausgeholt habe, was ich glaube euch hilft. Weil das Ganze mit Fokus hat zu tun mit einer Veränderung unserer Absichten des Herzens. Wir müssen uns selber fragen, sind wir Gott-zentriert oder selbstzentriert? Was bestimmt und was motiviert uns und was bringt uns voran? Ich gebe euch ein paar Unterschiede zwischen einem selbstzentrierten Mensch und einem gottzentrierten Mensch. Eine selbstzentrierte Person befriedigt die eigenen Bedürfnisse, definiert sich durch sich selbst und eigene Ziele stehen im Vordergrund. Und pass auf, wenn du in den Wegen stehst. Du wirst überrollt sein. Eine gottzentrierte Person richtet sich nach Gottes Plan und seinen Absichten aus. Eine selbstzentrierte Person misst ihren Erfolg an Finanzen, Auszeichnungen und Reichtum, der zur Schau gestellt wird. Aber eine gottzentrierte Person misst ihren Erfolg durch das, was innen anfängt, den ewigen Plan Gottes, die innere Veränderung hin zum göttlichen Charakter und das innere Erfülltsein, indem sie den Plan und die Absicht Gottes tun. Wo liegt unser Fokus? Die nächste Überschrift, Gott oder Geld? Gott oder Money? Es ist erstaunlich, dass kommt vom zuerst Fokus. Und vergesse nicht, ein selbstzentrierter Mensch setzt eine Menge Gewicht auf das, was er erreicht hat. Mein Haus, mein Pferd, mein Auto, mein Boot, was immer. Und dann kommst du zu einem gottzentrierten Mensch. Und er sagt, du bist mein Jesus. Du bist mein Jesus. Das ist für ihn das Wichtigste. Nicht, was wir sondern was er getan hat. Beginnend am Kreuz und in die Auferstehung und bis heute durch deinen und meinem Leben. Niemand kann zwei Herren dienen. Gleich nach deinem Fokus, Jesus kommt gleich zu unser Geld. Warum? Weil Geld hat eine Macht über uns, bis wir Macht über unser Geld haben. Und Geld wird alles bestimmen in deinem Leben. Deine Freude, deine Ängste, deine Sorgen, deine Glückseligkeit. Bis du lernst, Geld hat nicht die Macht, wie Gott die Macht hat. Gott ist der Einzige, der für uns sorgen kann.
Und er ist kein Sklaventreiber. Geld ist ein Sklaventreiber. Und ich habe euch letzte Woche gefragt, ich sage es nochmal, wenn ist genug, genug? Ja? Wenn ist genug, genug? Das ist eine schwere Frage zu beantworten. Hör, was Jesus sagte. Niemand kann zwei Herren dienen, denn entweder wird er den einen hassen und den anderen lieben, oder er wird dem einen anhangen und den anderen verachten. Er könnte nicht Gott dienen und dem Mammon. Mammon ist ein altbiblisches Wort für Geld. Du kannst es nicht tun. Darum sage ich euch, sorget euch nicht um euer Leben, was ihr essen, was ihr trinken sollt, noch um euer Leib, was ihr anziehen sollt. Ist nicht das Leben mehr als die Speise und der Leib mehr als die Kleidung? Na, hier ist es interessanter, wenn wir weiterlesen, das werden wir gleich tun. Gott weiß, dass du all das brauchst. Er sitzt nicht im Himmel und sagt, hier haben wir Klimaanlage, alles ist schön bei uns. Hoffentlich packt ihr das. Nein, Gott sorgt für uns. Er weiß genau, was wir brauchen. Vernünftig brauchen, dass du eine Arbeit brauchst, eine Wohnung brauchst, vielleicht ein Auto brauchst, vielleicht, dass du Miete zahlen musst, dass du Essen kaufen musst. Und wenn du Kinder hast, die fressen bis unendlich. Die hören nie auf zu fressen. Seht die Vögel des Himmels an. Sie sehen nicht und ernten nicht. Sie sammeln auch nicht in die Scheunen. Und euer himmlischer Vater nährt sich doch. Seid ihr nicht viel mehr wert als sie? Warum seid ihr viel mehr wert? Weil du bist in Gottes Ebenbild geschaffen. Und du bist fähig zu sehen, zu ernten, mit Absicht zu bauen, zu planen, etwas zu tun. Ein Vogel lebt aus der Natur, wie es kommt. Aber du bist anders. Ich vergesse nicht, wo das Ganze, den Kontext wird den Aussagen bestimmen. Der Kontext ist Fokus. Wo legst du den Gewicht in dein Leben? Faltest du den zwei zusammen? Schaust du Gottes Wort an im Licht von deiner Situation? Lass deine Wahrnehmung Wahrheit sein. Und das wird dich treffen, wenn du um deinen eigenen Überleben kommst, mit was du hast und was du brauchst. So übergeistlich ist der Bergpredigt nicht. Es ist sehr praktisch, sehr geerdet, könnte man sagen. Gott weiß genau, in welcher Situation wir jetzt leben. Und denke nicht, dass er das nicht sieht. Aber seine Wege sind anders als menschliche Wege. Wenn dein Fokus auf ihm ist, wisse, Geld wird dich nicht zur Ruhe bringen, Gott wird dein Herz zur Ruhe bringen. Und Gott wird für dich sorgen, er wird Geld zu dir bringen, aber alles in seiner Zeit. Und ich sage es nochmal, und ich habe das mehr als hunderte von Malen gesagt, Gott kommt nie zu spät, aber selten früh. Das ist meine Erfahrung. Aber er kommt nie zu spät. Und das Wichtigste ist, Gott kommt. Jedes Mal. Er kommt. Vers 27. Wer aber von euch kann durch sein Sorgen zu seinen Länge einen einzigen Eile hinzusetzen oder einen Zentimeter? Glaub mir, ich habe es versucht. Es hat nicht funktioniert. Ich bin immer noch klein. Sorgen bringt nur dich mehr runter. Du wirst kleiner, nicht größer. Und warum sorgt ihr? Jetzt lese ich Vers 28. Um die Kleidung. Betrachtet die Lilien des Felds. Jesus schickt uns in die Natur. Warum? Weil die ganze Schöpfung widerspiegelt seine Herrlichkeit. Geh auf ein Bergtor, wenn du Probleme hast. Und vergesse nicht, mit wem du zu tun hast. Er sorgt für die Vögel, er sorgt für die Blumen. Und er sagte hier, betrachtet die Lilien des Feldes, wie sie wachsen. Sie arbeiten nicht, sie spinnen nicht. Die können nichts tun für ihre Situation. Wir sind anders. Wir können arbeiten, wir können planen, wir können Dinge tun, wir können selber Dinge hervorbringen. Kreativ sein. Gott möchte, dass du kreativ bist. Dass du Gedanken bekommst und umsetzt.
Und es wird nicht nur dich segnen, es wird andere Menschen glücklich machen. Sie arbeiten nicht und spinnen nicht. Ich sage euch aber, dass auch Salomo in aller seiner Herrlichkeit nicht gekleidet gewesen ist wie deren einer. Wenn nun Gott das Gras des Feldes, das heute steht und morgen in den Ofen geworfen wird, also kleidet, wird er das nicht viel mehr auch euch tun, ihr Kleingläubigen. Darum sollt ihr nicht sorgen und sagen. Now, auf Englisch das heißt, darum nimm nicht der Sorge, indem du sagst. Lerne etwas heute Morgen. Du kannst deinen Kopf nicht vom Sorgen völlig immer frei halten. Gedanken kommen. Der Feind wird immer eine feurige Pfeile senden in Richtung deiner Gedanken. Sorge, mach es Sorge, mach es Sorge. Du wirst nicht genug haben, du schaffst es nicht, du hast nicht genug Kraft und. Sobald dass du beginnst, diese Lügen auch auszusprechen, du hast gerade den Sorgen zu deinen eigenen gemacht. Nimm nicht der Sorgen an, indem du es sagst. Das ist, was Jesus wortwörtlich sagte. Nimm nicht der Sorgen an, indem du es sagst. Was werden wir essen oder was werden wir trinken oder womit werden wir uns kleiden? Die Menschen damals hatten genauso den alltäglichen Probleme wie wir alle heute. Denn nach all diesen Dingen trachten die Heiden. Aber euer himmlischer Vater weiß, dass er das alles bedürft. Ja, denn was ist das Problem? Das Problem ist, wir müssen hier mit unserem Herzen zurückkommen, weil aus dem Herzen fließt das Leben aus. Und wenn wir nicht ein verändertes Herz haben, was nutzt alle Kleidung und Wohnungen und Essen und all das? Gott möchte dein Herz verändern, mein Herz verändern. Und manchmal müssen wir durch einiges gehen, um an den Ort zu sein, wo Gott uns haben möchte. Und statt dass wir mit Händen und Füßen widerstehen und sagen, na, ich habe gelernt, es geht viel leichter, wenn ich sage, okay Herr, ich füge mich hinein in deine Wille. Du bist der Chef, du weißt genau. Trachtet aber zuerst nach dem Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit oder das, was für ihn aufrichtig ist, korrekt ist. Wenn das beginnt, dein Herz zu bewegen, bist du auf dem richtigen Weg. Dann weißt du, mein Fokus ist immer noch in der richtigen Weg. Auch wenn andere Menschen das nicht verstehen, it's gonna be okay. Gott wird mich durchbringen. Und die ganze Zeit, Gott ändert und verändert uns von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, vom Sieg zu Sieg, vom Glauben zum Glauben, von Gnade zu Gnade. Trachtet zuerst nach dem Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit, so wird euch solches alles hinzugelegt. Nicht nur den geistlichen Dingen, nicht nur die Veränderung deines Herzens, sondern auch das Essen auf deinen Tisch. Und der Miete zu zahlen und die Arbeit zu tun, damit du deine Miete bezahlen kannst. All das wird hinzugefügt, wenn deine Prioritäten sind richtig. Darum sollt ihr euch nicht sorgen um den anderen Morgen, denn der morgige Tag wird für das Seine sorgen. Jedem Tage genug sein eigenen Plage. Ich sage das ein bisschen entschärft. Jeden Tag hast du deine eigenen Herausforderungen. Und wenn du schon so beschäftigt bist mit morgen und übermorgen und du hast noch nie die Herausforderung von heute bewältigt, es wird dich irgendwann überwältigen. So ist es okay zu planen für die Zukunft, solange dass deine Planungen sehr weit gemacht sind. Mach deine Planung nie in Beton. Dann werden sie irgendwann brechen. Sei flexibel. Jakobus hat es so gesagt, sag, wenn der Herr so will, machen wir das und jenes. Es ist gut zu planen, gut vorzubereiten, aber immer flexibel. Vergesse nicht dieser Teil der Bergpredigt, die nie aufgeschrieben worden ist, aber ich zitiere das immer. Gesegnet sind der Flexible, weil die werden nicht gebrochen werden. Ja? Jeden Tag hat seine eigenen Herausforderungen. Und wenn wir lernen, heute zu leben, hier ist die größte Gefahr.
Wir Christen können sehr schnell in eine Illusion hineinkommen, weil wir wollen etwas so gerne haben, dass wir schließen unsere Augen zu alles, zu Gottes Realität und der natürlichen Realität. Und wir überreden uns selber, es ist alles okay, aber das ist nicht aus dem Glauben, aus den Überzeugungen, aus dem Gebet, aus der Zeit mit Gott gekommen, das ist aus unserem Wunschdenken gekommen. Jesus möchte nicht, dass wir in einer Illusion leben. Er möchte, dass wir heute... Hier ist ein Stück Weisheit. Wie weiß ich, ob ich in Vision lebe oder in Illusion lebe? Wenn du in Vision lebst, dann tust du jeden Tag etwas, um diese Vision zu erreichen. Wenn du in einer Illusion lebst, dann ich sage dir, was du tust. Du setzt dich hin und du sagst dann, wenn das und das passiert, dann. Wenn das ist deine Aussprache, wenn das und das geschieht, dann lebst du in einer Illusion, weil das wird nie zustande kommen. Du musst heute beginnen mit Schritten, auch wenn es kleine Schritte sind, tu etwas in deine Vision, in Richtung deiner Vision zu gehen. Aber wenn du wartest, bis die Umstände, bis Gott kommt und der Erdbeben und der Blitz und was weiß ich alles, was Gott tun muss, denn ich sage dir jetzt im Vorfeld, du lebst in einer Illusion. Ich messe mein eigenes Leben so. Schaue ich immer auf, was mache ich heute? Arbeite ich ein Stück näher zu meinem Ziel? Oder warte ich? Gott möchte nicht, dass du wartest und wartest. Weißt du warum? Eine Hoffnung, die sie lange verzögert hat, macht dein Herz krank. Aber Hoffnung, die sich erfüllt hat, ist eine Lebensquelle. Trachte zuerst nach Gottes Reich. Sei knallhart mit dir selber, nicht mit anderen, mit dir selber. Wo bin ich gerade jetzt? Wo ist mein Fokus? Was hat mein Leben? Was bestimmt mein Leben? Meine Wünsche, meine Situation, mein Portemonnaie, meine unerfüllten Wünsche, was weiß ich? Oder ist es wirklich, dass ich möchte Gott kennen und sein Plan für mein Leben erkennen und ausleben? Revolution, der Bergpredigt. Sie sahen eine Sendung von Gospel Life Center. Unser Gottesdienst findet sonntags um 10:15 Uhr statt. Wenn Sie weitere Informationen über unsere Aktivitäten haben möchten, sind wir erreichbar unter der Telefonnummer 089 903 8803. Oder besuchen Sie unsere Website www.glc.de. Wir wünschen Ihnen Gottes Segen. Wir beten